meine Art von Komik. Ich habe ein tolles Gesicht für einen verdorbenen Magen. Bringst immer Zigarren mit. Aber heute nicht. Ich bringe dir garantiert keine Zigarren mehr mit. Die Zigarren jetzt nicht rauchen. Weißt du eigentlich, was komisch ist und was nicht? Du hast schon ausgeredet und meine Antwort lautet nein. Und wenn wir nicht miteinander auskommen können, mir soll's recht sein. Zeigefinger. Wir spielten den Sketch rund 800 Mal und jedes Mal funktioniert er. Und sag ihm, dass ich dagegen bin. Gespuckt wird nicht! Heute Morgen krank aufgewacht. Guten Tag, hallo. Ich gehe. Und dann noch eine Blondine. Ich habe Zucker. Weißt du, die zahlen eine Menge Mäuse für ein paar Tage Arbeit. Wenn du dagegen bist, dann bin ich auch dagegen. Das muss ich mir nicht bieten lassen. Und dann nimm Abschied von deinem Finger. Hallo, meine Liebe. Ich habe deiner Tochter versprochen, es noch einmal mit dir zu versuchen. Und vielen Dank. All right, Eddie. Wir fangen ganz von vorne an. Herr Reit und Herr Reitspaziert! Guten Tag, ich möchte den Arzt sprechen. Sind Sie krank? Sind Sie der Arzt? Ja, so krank bin ich nun auch wieder nicht. Wie viel haben Sie im vergangenen Jahr verdient? Woran ist Ihr Vater gestorben? Warum sehen Sie mir dann in die Ohren? Wenn ich die Wahl habe, da oder dort nachzusehen, dann wähle ich die Ohren. Ein dreckiges Unterhemd. Wenn Sie mich fragen, so sind Sie ein Quacksalber. Die Neuerblatt. Entschuldigen Sie bitte, dass wir die Probe aufhalten. Wenn mein Blut da verschwiegen habe, ich hasse jeden Tropfen Blut in meinen Augen. Und dann hast du mir die Arbeit mit meinem Arsch ausstehen. Ich will keinen Arzt. Ich kenne keinen Arzt. Mittwoch? Unmöglich. Sind Sie verheiratet? Hast du mir Zigarren mitgebracht? Du musst dich zur Ruhe setzen. Es ist todunglücklich, seit es passiert ist. Was bin ich? Ich bin todkrank. Ich werde mich auf den Stuhl sitzen und gesünder aussehen als er. Hereinspaziert. der Luis. Und ich habe beschlossen, in die Stiftung für Schauspieler nach New Jersey zu ziehen. Doch wenn einer dann verzieht, der